Alright. Let's go! Herzlich willkommen zu unserem zweiten Video. Ah, fuck, das war verdammt scheiße gewesen. Nehmt einfach an. Einfach cringe. Ja, unser zweites Video. Zweites Video. Unser zweites Video. Ja, voll. Zuerst mal danke für all die Rückmeldungen und die positive Resonanz, die wir bekommen haben für unser erstes Video. Das, ja. Einfach cringe. Und ja, wir haben uns gedacht, wir haben eben viele Kommentare bekommen bezüglich der Joke, den ich gemacht habe. Also ich gar nicht kannte, sie geht in die FMS, weil sie ein bisschen dümmer ist als ich. Irgendwie hat es auch etwas, aber Genau das haben wir gefunden gehabt. Machen wir jetzt einen Test. Und hinter der Kamera steht ein Kollege, der Musti, und der stellt uns so Allgemeinbildungsfragen, keine Ahnung. Und jetzt geht es einfach so ein bisschen darum, wer von uns schneller kann antworten, korrekter kann antworten, überhaupt die Antwort weiss oder nicht. Ich vertrete alle Gymnasiasten, alle Ausländer. Gymnasiasten? Gymnasiasten, ja? Gymnasiasten? Gymnasiasten, ja. Ja, aber das hast du nicht gesagt. Doch, ja, Gymnasiasten gesagt. Alle Gymnasiasten. Why the fuck you lying? Ich vertrete alle, die nicht in der Kante sind. Nein. Vertrete ich nur Nein, FMS? Ja, du vertrittst FMS, ich Und dann vertrete alle, vertrete ich EMS und IMS? Ich vertrete alle Ausländer, ich vertrete alle Ausländer, alle Männer, alle Kantischüler, also Gymnasiasten. Du sagst es komplett falsch. Du, das wird immer schlimmer. Also, er vertritt die Kante und nicht die FMS. So, fangen wir an. Okay. Eine Physikfrage. Oh, Oh, shit. nein. Der elektrische Widerstand wird gemessen in Was? Um. Ist da überhaupt? Um, oder? Jo, Oh, boom, Alter. das ist Strom, aber okay. So, eine kleine Rechenaufgabe. Wie viele Sekunden Stopp, kann ich kurz etwas sagen? Das ist mega assi, weil ich habe ein 3 in Mathe und er hat ein 6 oder so. Voll nicht. Wer? Ich bin kein Mathe-Genie. Nein, ich meine, wer hat gefragt? Okay. In dem Video. Weitermachen. Machen wir die zweite Frage. Wie viele Sekunden hat eine Stunde? 3600. 600. Du hast 600 gesagt. 3600. Sie hat die ganze Zahl gesagt. Aha, ja, sie wollen beenden. Okay. Fuck, Alter, Scheiße. Versuch es wert gewesen. Welcher Ozean liegt zwischen Europa und Amerika? Der Atlantische Ozean. Atlantik. Ja, aber du kannst schon sagen Atlantik. Ah, Scheiße. Was? Ich stand. Oh, In welcher Mann. Stadt lebt die Simpsons-Familie? Oh, Ich habe fuck. nie Simpsons geschaut. Warte, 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 warte. Nein, für den wird jetzt. Nuketown. Really, nigga? Der bekommst gerade eine. Sie hat gar nichts gesagt. Nuketown. Ich wüsste, wo der Donald Duck wohnt. Für das gibt's auch eine, danke. Ja, sag dann. Springfield. Oh, stimmt, Alter. Mein bester Kollege kommt von dort, Alter. Fuck. Wie habe ich das nicht können wissen? Wo steht der Big Bang? In London. Wie heißt die Hauptstadt von Norwegen? Norwegen. Norwegen. Keine Ahnung. Nein, ich weiß es. Okay. Helsinki, Stockholm, Oslo. Boom, Alter. So. What the fuck? Wie heißt das Betriebssystem von Apple? iOS. Ah, ja, wie werd ich das wissen? Das ist eine super Frage. In welchem Jahr ist das Ende vom Zweiten Weltkrieg? 1945. Das ist jetzt Du ziemlich. hast so undeutlich gesagt, wir haben nur Was? gehört. Alter! Hä? Genau. Kannst du ihn bitte nass machen? Hä, was? Der Du wirst Versuch. sonst schlechter verlieren. Es ist unentschieden, was ist daran verloren? Nein, ich bin nicht nass geworden. Was war der Beruf gewesen von Franz Kafka? Ein Schriftsteller. Da musst du wissen. Hey, weißt du, wer hat den gemacht für das Buch? Franz Kafka? Ja. Ganz viele. Well, no shit. Der war wirklich berühmt gewesen. Ja, aber was hat der für Bücher gemacht? Ich weiss doch nicht alle auswendig. Ja, weisst du eins? Nein. Wie heisst der CEO von Amazon? Weiss nicht, aber er ist gut. Bezos. Vorname. Oh fuck. Er ist halt der richtige Mann. Jeff Bezos. Ja. Alter. Mein Gesicht jedes Mal. So, das waren die 10 Fragen gewesen. Ich glaube, ich weiss, wer gewonnen hat. Viel Spaß. Und wir haben gedacht, ich meine, der Verlierer. Du Arsch! Oh, Ja, fair. Also, ich hab sie niedergemetzelt. Scheiße. Fuck. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ja, wir sehen wieder. Aber hey, du hast gewonnen. Gratulation. Ja, voll. Mein Dank geht raus an all die, die an mich geglaubt haben. Ja, also Entschuldigung geht raus an all die, die auf mich gesetzt haben, aber ich nehme jetzt nicht überhaupt nicht für mich. Auf jeden Fall. Auf alle Fälle, ja, voll. Danke fürs Zuschauen. Danke fürs Zuschauen, da war es auch schon gewesen. Und ja. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal, genau. Ich danke an alle Gymnasiasten, die jetzt einfach bestätigt haben, dass wir gescheiter sind als die FMS. Aber jetzt ist es offiziell. Da gibt es eine Fortsetzung im Fall. Ja, Dreamer. You dream, du. Nein. Schlag ich noch. Irgendwann. Irgendwann.